Nein, es war ein leeres Zugabteil gewesen und wir haben das Zweierabteil reserviert. Und dann hat es halt ein mega schönes Viererabteil gegeben mit einem Tisch und wir müssen arbeiten. Wir haben dann gedacht, gut, wir gehen jetzt dort rein. Dann gönnen wir uns Dann jetzt. gehen wir jetzt Huren. Nachher kommt irgendwann irgendwo ein deutsches Bärli. Also weißt, wir sind schon voll gewesen, ja, oh, aha, ihr habt da reserviert, ja fix, weißt. So, es ist schon sonst schon gefühlt alles leer gewesen. Ja. Wir können auch irgendwo anders hocken. Wir haben das halt mega ausbreitet. Ja, wir Und- haben alles auf dem Tisch gehabt. Es juckt doch jetzt auch nicht, wenn niemand da ist, Bro. Vor allem, wie er es gesagt hat. So von oben Ja, wir haben hier so. Reserviert. Also weißt du, so richtig so in dieser Energy. Und man ist so, ja, wirklich so. Wir sind so ein Zweierabteil, haben uns noch reingequetscht. Ah ja, so. genau. Und dann habe ich so meinen Koffer schon mal rausgenommen. Und dann die Frau hat, glaube ich, so ein bisschen gemerkt, wir sind eigentlich mega lieb, wir sind voll freundlich geblieben, weißt du, so voll. Überfreundlich. Und dann sagt sie einfach so, ja, sonst können wir auch die Koffer einfach bei uns hier lassen, oder? So voll nicht. Und dann auch so der Mann fickt so einfach sie an, so, nee, ich brauche hier Beinfreiheit. Und auch sie so, ja, okay, sorry.